Heute haben wir ein neues Set zur Überraschung gekauft, und zwar das Summer Fun Campingplatz. So sieht das von vorne aus. Auch ein super tolles Set, sogar mit LED-Lagerfeuer dabei. So sieht das aus. Und die Mutter mit den 2 Kindern. Einfach nur toll. Und die 2 Zelten. Ja. Und von hinten kann man das noch genau sehen, die einzelnen Sets. Und zwar brauchen wir 2 Mikrobatterien, 2 Rucksäcke und eine große Gitarre. Also, ist auch ein super tolles Set. Und wie man sehen kann, kann man auch ganz viele Geschichten damit spielen. Fangen wir einfach mal mit dem Auspacken an. Einmal ein Teil vom Baum für das Zelt, das Lagerfeuer, ganz viele Sachen, die Mutter, die Kinder, die Gitarre und ganz viele Sachen. Alles zum Baum und zum Lagerfeuer. Und natürlich die Anleitung und die Zelte. Dann werden wir jetzt alle gemeinsam auspacken. Aufbauen. Einmal machen wir ein Tütchen auf. Am besten, wie gesagt, mit der Schere. So. Wie man sehen kann, ist das schon ein Teil vom Lagerfeuer. Und einmal müssen wir noch die Anleitung auspacken. So, fangen wir an mit der Anleitung zu gucken, was als erstes aufgebaut wird. Ja, genau, der Baum schon wieder. Wie man sehen kann. So. Mal schauen, was als nächstes kommt. Als nächstes kommt das Lagerfeuer. Wie man sehen kann, kommen da die Batterien rein und das Lagerfeuer. Alles schön aufgebaut. Batterien sind aber nicht enthalten. So sieht das aus, von vorne und von hinten. Da sieht man noch den Knopf. So, dann kommt das jetzt da dran. Holz drumherum kommt da dran. So toll sieht das aus. Jetzt muss noch der Baumstamm da dran. Genau. Gut, dann ist das Lagerfeuer schon mal fertig. Es kommt als nächstes. Als nächstes kommt das Zeltaufbau.
Zelt ist jetzt auch fertig. Sieht das von vorne aus mit dem Lagerfeuer. Dann nächste Seite. Alle wieder die kleinen Sets. Wieder die Rucksäcke. Dann haben wir noch 2 Aufkleber hier. Machen wir wieder ein Tütchen auf. Ganz viele Sachen sind da. Das Lagerfeuer. Wir werden jetzt die Batterien da rein tun. Erstmal müssen wir das aufdrehen. Dann hier eine, 2. Müssen wir das wieder zudrehen. Gut, dann machen wir mal hier so ein kleines Knöpfchen. Da drückt man an. So sieht das aus. Leuchtet super schön. Ganz toll finde ich das. Wenn man das ganze Set aufgebaut hat, sieht das so aus. Ich finde das so cool. Ich weiß einfach nicht, ich habe keine Worte. Das ist mit dem Lagerfeuer und hier alles, die Zelte. Ich finde das einfach so toll und das Aufbauen macht auch super Spaß.